Dieses Unrecht muss aufhören. Die britische Ostindien-Kompanie raubt unsere Schätze, setzt unsere Herrscher ab und zerstört unsere Traditionen. Das ist öffentliche Demütigung. Ich sag dir, die Vorsehung sagt das Ende der Kompanie nach einem Jahrhundert voraus. Das ist jetzt. Hab Geduld, mein Freund. Hab Geduld, sagst du? Ich habe 40 Jahre gelebt und keines davon ohne diese verdammte Kompanie. Unsere einzige Möglichkeit ist, mit den Fremden zusammenzuarbeiten. Du sprichst wie ein Feigling. Wie ein kleiner Engländer. Du hast keine Ahnung, wer ich bin. Leutnant Zahir, ich erliege nur einer Todsünde. Ungeduld! Tut mir leid, Colonel. Die Häftlinge mussten durchs Dorf laufen und öffentlich ihre Uniformen ausziehen. So ein Schicksal ist für solche noch zu harmlos. Hinrichtung wäre angemessen und hinterließe einen bleibenden Eindruck. Sir, die Menschenverachtung der Kompanie schürt ein ohnehin gefährliches Feuer. Leutnant, die britische Ostindien-Kompanie hat Indien 100 Jahre lang beherrscht. Ich bezweifle, dass ein paar magenkranke Sepoys das ändern werden. Wenn du je vergisst, wer dieses Land regiert, schau einfach auf die Hausdächer. Also, Kopf hoch, Leutnant! Ja, Sir. Es hat beinahe etwas Sportliches, oder, Nanib? Als wäre ich in Norfolk bei der Fuchsjagd. Wollen die Rebellen unseren Salpeternachschub unterbrechen, brauchen sie mehr als ein paar Elefanten. Das bedeutet nicht, dass sie es aufgeben werden. Erkennst du einen gemeinsamen Zweck dieser Aufstände? Sie sind nicht so verstreut, wie man glaubt. Sie werden sich sammeln. Und dann stehen wir einer Armee gegenüber. Weise Worte. Du wirst vielleicht doch ein brauchbarer Captain. Sir, ein Handelsposten im Osten wird angegriffen. Auf, Leutnant! Verliere nicht die Hoffnung! Solange es Tee gibt, gibt es Hoffnung. Die Inder haben unsere Salpeterminen erobert, aus denen wir Schießpulver gewinnen. Wir müssen handeln, und zwar schnell. Der Feind bekommt keinen Krümel Salpeter, Sir. Mein Wort darauf. Kein Krümel Salpeter. Pass auf, wir spendet die indische Kampagne. Hauptquartier einrichten. Beeilung! Moment. Die Inder brennen darauf, ihr Land zurückzuerobern. Die Briten, ha? Ready. Ha. Sepoy, was ist das? Yes? Yes. So, ich bastel mir das Zentrum da hier. I am going. Aber das Dumme ist, du musst das immer wieder neu bauen, gell? Bei der Burm. Vier Mann in die Mine. Was geht da rum? Fünf Sepoys und nur Dorfbewohner. Ein Deal. Die Sikhs haben unseren Interessen geschadet. Wir müssen die östlichen Minen erobern, um den Salpeternachschub zu sichern. Oh Gott, schön. Vier Ziele. Fünfe. Da horten die Elefanten schön, die kacken uns voll. Hello. Pass auf, die Damen, die Herren. Lakadhara. An die Bäume, kann ich sagen. Wir benötigen allerdings noch ein paar Einheiten für die Nahrung. तैयार। मैं जा रही हूँ। Schäfer, wie schaut's denn aus? शिकारी। Können wir den Elefanten schlachten? So wie sie juckt. हाँ, शिकारी। Ja, gut. Pass auf, der wird gleich mal ausgeweitet. Nach Art des Hauses. तैयार। हाँ। Command. Was gibt da rum? Attack. Abreißen. Wird beschlagnahmt. Hello. Hello. शिकारी। Messer außer, schlachten is angesagt. Yes, battle. Wo sind wir denn hier? Attack. Yes. Feind von uns. Haben se en Nashorn? Haben se en Wasserbüffel schun? Kein Wasser weit und breit. आदेश। शिकारी। Jetzt ist keine Zeit zum Feiern, Leutnant. Da sind noch zwei weitere Handelsposten, um die du dich kümmern musst. Command. Na los! Wer feiert da? Yes. Yes? Der baut mir jetzt den Handelsposten. Command. Der Colonel, der kann ausbilden. Aha. Yes. Pass auf, wie schaut da rum aus? I will. Wird eine kleine Welle von Feinden entgegenschwappen, oder? Ein Hinterhalt! Setzt euch zur Wehr! To battle. Attack. Yes. To battle. Yes. Noch mehr Hinterhalt. I am going. Yes. Die Kaserne, mit dir doch. Attack. To battle. Dieser Lumpenbruder. Yes. Attack. Colonel, vorwärts Marsch. Da haben sich Inder auf meinen Salpeterminen angesiedelt. Ja gut, die mal aussiedeln. Egal. Siedle sie um, Leutnant. To battle. Yes. Attack. Yes. To battle. Attack. Freunde, Beeilung. Weg mit dem Ding. Bevor es lästig werden. तैयार। So, du baust mir eine Kaserne. मकान बनाने वाला। Quatsch net, bauen. Yes? Das ist gefallen. To battle. Komm schon mal nicht so. Die Feinde da hinten könnten mir eventuell angreifen, gell? Ready. Weil die Kaserne steht. Hello. Und du baust bald Nächstes. Wo soll das sein? Ein heiliges Feld. Bilde Kühe aus. मकान बनाने वाला। Ein Haus wächst ein Limit. Und der schickt mir neun Stück. Omido. Flachlandburg. Oh ja. आदेश। Chefin. Der Handelsposten. मकान बनाने वाला। Command. Und Marsch zurück. I will. Die da hinten. Kannt mir in den Rücken fallen. Ha? Pass auf. Ein fleißiger Holzklopfer. लकड़हारा। आदेश? हाँ। मैं करूँगा। Yes? Die Herrschaften alle auf die Eins. Und zum Angriff. Yes. Bumm, was dat is da rum? To battle. Yes. Die Zeiten sind vorbei. Komm her hinten, nicht wieder. Komm schon, los, geh doch. Hello. Da ist meine Burg. सही। Ready to battle. Eine Nilgau-Antilope. Schau her. Mich nicht. To battle. Yes. Die Bude muss brennen, hat er gesagt. Seht das? Brennt da. I am going. तैयार। हाँ। Ein Wasserbüffel. Du damit. Hello. Kann man schlachten? Nein. Ein heiliges Feld. Was ist denn dann? Wobei, bauen wir uns. मकान बनाने वाला। Sehen wir schon, was passiert. Command. Yes. Handelsposten, aha. Da war einer. Den muss ich abreißen. Da meine Hobbys. Mein heiliges Feld, wie schaut das da? Ein rituelles Rind. आदेश? मैं करूँगा। मकान बनाने वाला। Also das Holz, immer ein Problem, gell? Yes? I will. Komm schon, her wieder. Jetzt bewacht. Schaut links aus. I am going. तैयार। Ready. 200 Holz, oh Gott, da hab ich kein Holz mehr. Belagerungselefant. Holz, komm her da. 1000 Stück, geht schon mal. हाँ, हाँ। Dann sind wir gleich wieder im Geschäft. हाँ। लकड़हारा। लकड़हारा। Yes? Pass auf, Handelsposten. Geschwind aus der Hüfte gekugelt. Das kann der. Hello. Hello. Du baust ein Haus? मकान बनाने वाला। Bevor du depperte Fragen stellst. Da springt der Bartaffe rum, schön. Ready. I will. Hat er mei Schimmer? Tommy, oder, hätt ich gesagt. Yes. Er zeigt Erfahrung. Du solltest deine Weide für Weidetiere anlegen. So etwas bewirkt wahre Wunder bei den Einheimischen dieser Region. Ein heiliges Feld, hab ich schon. Und mit noch eins. Yes. To battle. Yes. Moment. Kamel. To battle. Diese Deppen. Attack. Yes. Attack. To battle. Yes. Yes. Attack. To battle. Ja gut, die Schlacht bin durch, gell? I am going. Yes, I will. I am going. Attack. Wer schießt da? Der Mindestabstand. So was gibt's. Ready. Yes. Pass auf, was geht denn da unten? Osmanische Verbündete, die russischen Dragoner. Nimm die Russen. Command. Ready. Scheiße, kann ich nicht hinbauen. Command. Muss ich weg, oder wie? Elefantenartillerie. Mach mal. Hello. Sag mal, wie schaut's denn aus? Keine Münzen mehr? Ist aber schlecht. Da ist was. कमाने वाला। आदेश। मकान बनाने वाला। हाँ। Sie haben keine Elefanten mehr, oder wie? शिकारी। Schlacht ma die da. Wie schaut's aus mit meinen Elefanten? Kriegen wir die? Wo sind sie? हाँ, तैयार। मैं जा रहा हूँ। आदेश। Dorfbewohner. लकड़हारा। Klopfen gehen. आदेश। हाँ। Vorsicht! Elefanten kommen. Ein Flegelelefant. Was ist das? 300 Holz, 400 Münzen. Wucherpreis. हाँ। Wasserbüffel, tut hier unten. Büffel, ans Werk. Die können wir nur mal schicken, was sind dann? Erzeugen die was, oder wie? Erzeugt Erfahrungspunkte. Maximal 10. Aha. तैयार। आदेश। Pass auf, Elefant. Ein Babyelefant, schön. Mit dem kann ich durchs Haus durchrennen. battle. Er hat ein Problem, oder? I will. I am going. Komm, da bleiben. Yes, I will. Sie machen allerdings gut Schaden, gell? Schön. Zwei Elefanten. Wenn du einen dritten oder einen vierten hast, dann hast du das gut klar. I am going. Yes. Ready. Jetzt. Weiter, hinnugeln. Fürchte dich nicht vor den Elefanten, Hanif. Ziele auf die Augen. Wirf die Augen. Ready. To battle. Zwischen die Augen. Sieh doch. तैयार। युद्ध करने के लिए। Command. To battle. Rohstoffe. Hat da welche gegeben? Tatsächlich, schön. Hello. Chefin, geh mehr wieder. सही। Ready. Yes. Da fliegt das Dachl weg. Wobei, der, wir sagen, wir haben's, oder? Der möchte was. To battle. Yes. Der Elefant geplättet. Das Sack. Machen wir zwei. Command, attack. Sie sammelt da rum, gell? Ready. Yes. Ja gut, im Grunde muss grad das fallen. Dann haben wir's. Schau, wie der ballert. Respekt. आदेश। Freunde, der Sieg ist unser. Sehr gut. Unsere Interessen im Punjab sind gesichert.